jetzt zeige ich euch einmal, wie wir beim Skoda Fabia 5J den Luftfilter wechseln. Das ist der Kasten hier. Das ist übrigens die 1,2 Liter Maschine. So, und dafür müssen wir einmal diese Schrauben hier leicht anlösen. Das sind alles Kreuzschrauben, diese drei hier. Und hier hinten ist auch noch eine, die vierte Kreuzschraube. Und die braucht ihr alle nur ein bisschen anlösen, die müssen nicht komplett raus. So, das reicht schon. Dann müssen wir einmal hier diese Spange hier ein bisschen lösen oder abmachen oder hochmachen, je nachdem. Wenn ihr da nicht so schon rankommt, dann nutzt ihr einfach diese Zange hier. Das ist meine Lieblingszange, um das zu lösen. Oder eine Kombizange. Und könnt den Schlauch sonst abmachen. Aber in der Regel könnt ihr das eigentlich schon so, wie hier jetzt gezeigt, vorsichtig hochnehmen und zur Seite, weil der Schlauch ist flexibel. Und da haben wir schon den Luftfilter. Also ist der alte, das ist der neue. Man sieht nicht immer so viel Unterschied, man sieht aber, dass der schon so ein bisschen verrußter ist. Und das ist einmal der neue. Achtet darauf, das richtige Teil zu nehmen. Ihr könnt, falls nötig, da auch nochmal aussaugen, wenn da Blätter drin sind oder ähnliches. Ist in diesem Fall aber nicht. Ist alles sauber. Das heißt, da kommt der neue Filter rein. Decke wieder drauf. Und ziehen die Schrauben alle wieder fest. Nicht zu fest ziehen die Schrauben. Die sind alle in Kunststoff drin hier. Und das war schon. Das war der Wechsel vom Luftfilter.